Das Lied der Deutschen Helgoland, 26. August 1841 Deutschland, Deutschland über alles, über alles in der Welt, wenn es stets zu Schutz und Trutze brüderlich zusammenhält, von der Maß bis an die Memel, von der Edge bis an den Welt, Deutschland, Deutschland über alles, über alles in der Welt, deutsche Frauen, deutsche Treue, deutscher Wein und deutscher Sang, sollen in der Welt behalten, ihren alten, schönen Klang, uns zu edler Tat begeistern, unser ganzes Leben lang, deutsche Frauen, deutsche Treue, deutscher Wein und deutscher Sang. Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Danach lasst uns alle streben, brüderlich, mit Herz und Hand. Einigkeit und Recht und Freiheit sind des Glückes unterpfand. Blühe im Glanze dieses Glückes. Blühe. Deutsches Vaterland. Und jetzt dritt delayed. Und du bist eine Leistung.